Ja, ich komm aus der Baubranche und da ist es so, vom siebten Stock vom Gerüst fallt der Maurerhuber owi, gell. Als erscht schaut der Chef owi, um Gottes willen, der lebt nimmer. Dann der andere Maurer, um Gottes willen, na, der lebt nimmer. Aber ich sag's seiner Frau net. Der Chef aa, ja, ich sag's seiner Frau aa net. Der ist 35 Jahr bei uns in der Firma. Nie. Jetzt kommt der Lehrbub da, ja, der lebt nimmer. Aber ich sag's der Frau Huber schon. Na sagen die anderen, ja, aber gell, du musst da vorsichtig sein. Also, das muss man pietätvoll machen. Da kann man net nur hingehen und kann sagen, ja, also du, gell, der Mann lebt nimmer oder so, der ist gestorben oder runtergefallen. Nein, nein, Pietät. Sagt er, ja, das mach ich schon. Ja, dann geht er. Eineinhalb Stunden später kommt er wieder und hat zwei Kasten Bier dabei. Dann sagt der Chef: „Hast du noch ein Bier geholt?“ „Na.“ „Was ist los? Hast du da noch ein Bier geholt oder was?“ „Na.“ „Jetzt sag, was war da los?“ „Ja, ich bin hingegangen da zum Haus und hab gelitten und dann hat eine Frau aufgemacht, dann hab ich gesagt: ‚Sind Sie die Witwe Huber?‘ Dann hat die gesagt: ‚Huber schon, aber Witwe nicht.‘ Dann hab ich gesagt: ‚Wett mer um zwei Kasten Bier?‘